in das Zeitalter der alten Römer. Draußen steht so ein in Ehren ergrauter Römer, narbenbedeckt und ordengeschmückt. Wollen wir uns diesen alten Römer, sofern er uns überhaupt noch was zu sagen hat, anhören? Aber sehr dürftig, muss man für einen alten Römer, muss er wieder mal ein bisschen mehr Power kommen. Oder meine Römerse? Ein Marsch! Salute, Principina, Jubilata, Sibylla, Princess of Spirensis. Hi euch! Salve, Salute! Ich grüße die unsterblichen Götter und euren Borger King, den Oberegermeister. Gott Erlus sei bei dir und beschütze deine Bauleitung. Salute, heil euch! Bei Marienheim hat man mich ausgegraben. Und wenn ich nicht gestorben bin, lebe ich heute noch. Mein Name ist Spirus Serpentinus. Die Archäologen haben mich unter Denkmalschutz gestellt, weil ich im Archäologischen Museum in der Gilgenstraße ausgestellt werde. Ich bin Römer. Wir Römer haben den ersten Wein am Narrenberg angepflanzt und kannten noch keine Ruhrländer-Akademie. Wir haben die Anti-Alkoholiker, vor allem volltrunkene Mineralwassersäufer, am rauschenden Wasser angesiedelt. Prost, ergo bibamus, trinken wir noch einen. Prost, Tada! Ich grüße das Plenum Maximum Gaudium in Spiritus Delirium. Das ist eure große Speyerer Fastnachtssitzung. Euer Primus aller Spitäler, also der bereits genannte Oberbürgermeister, feierte das 50. Jubilarium seiner Lichterblickung der Welt. In aller Stille, im engsten Kreise, mit minimalem Aufwand, wegen seiner Kostenbremse. Bürger, hört her! Kaiser Nero hat mit 27 Jahren schon Rom niedergebrannt. Kaiser Konrad hat vor seinem 50. Geburtstag schon mit dem Bau des Speyerer Domes begonnen. Eger hat mit seinen 50 Jahren bereits den Platz des heiligen Guido planiert. Und den Hochbach verbreitert. Bürger, hört her! Als ich, Spirus, 50 Jahre jung war, wie euer Oberbürgermeister jetzt, als ich 50 Jahre jung war, kehrte ich noch im alten Gasthaus zum Weidenberg ein. Und Liesel, die Wirtin, war damals schon Jungfrau.
Und die Currysau hatte noch genug Parkplätze vom Haus. Vitrinen, Veteranen, Altspeyerer, Zugereiste und Hergelaufene. Alle eure Uhren künden die neue Zeit. A priori die Parkuhren. Wer den Euro nicht ehrt, ist des Parkens nicht wert. Ich grüße den Narratus Spirensis. Ihr nennt ihn Stadtrat. Weil bald neu gewählt wird, stehen alle vor dem Abtritt. Selten kommt Besseres nach, sagte schon Cäsar, der vor 58 Jahren vor Christus in Speyer über den Rhein schiffte. Heil euch, Salve, Salutus. In Berlin koalieren die Schwarzen mit den Roten. In Speyer kollaborieren die Roten mit sich selbst. Aber sie haben alle Altersgruppen auf ihrer Liste. Von Steffi Seiler bis Margret Borsell. Den Liberalen können auch die gelben Engel nicht mehr helfen. Die Freien Wähler kämpfen um eine Koalition mit der CDU, die aber keine Koalition sein darf. Und ein Ableiter leitet sich selbst ab. Ich grüße den allwissenden Beigeordneten Wolf von Böhm. Sein Auftritt in einer Kalkschau wurde abgesagt, weil die Sendezeit nicht verlängert werden konnte. In Berlin schaffen die Großkoalitionspolitiker, abgekürzt Gropopolis, mehr Skandale als Gesetze. Sie sollen den Schutz der Menschen vor Erkältung verbessern. Sie wollen für Schnee im Sommer sorgen und mit dem Bau von Schneekanonen die Rüstungsindustrie fördern. Sie wollen mehr Leber einstellen und Kinder abschaffen. Sie wollen die Abgeordneten auf Diäten setzen zu einem Mindestlohn von 8,50 je Arbeitsstunde. Meinungsstreite werden im Fernsehduellen ausgetragen und jeder, der noch nicht in einer Kalkschau aufgetreten ist, verliert seine Glaubwürdigkeit. Claudia Roth ist Vizepräsidentin des Deutschen Bundestages geworden und empört sich noch abends im Bett und morgens beim Duschen geschwitzt. Bürger, werft eure Plastiktüten weg und verlasst euch auf alte Säcke. Und züchtet vegetarische Schweine. Denn kein Schwein hat je gewusst, wie bekömmlich Pferdefleisch ist. Spiritus in Sanctus Amen. Der heilige Vater Franziskus hat die roten Schuhe beseitigt. Er wird auch die roten Socken bekehren. Und was haben Rainer Geisler und Oskar Lafontaine gemeinsam? Sie sind wie Franziskus Jesuiten und noch unfehlbarer als der Papst. Speyer ist nicht Limburg. Eure ehrenwerte bischöfliche Existenz bewohnt für 1,5 Millionen ein äußerst bescheidene Residenz.
und die Limburg ist eine Klosterruine bei Derben. Hallo Bürger, die Polizei meldet, wir können mit 0,5 Promille keinen fahren lassen, wenn er auch mit 0,0 Promille nicht fahren kann. Wir Römer hatten einen hochprozentigen Geist in einem gesunden Körper. Mens sana in campare soda. Bürger, hört her, wer in eurer Stadt verkehrt, bestimmt verkehrt. Ich habe einen Stadtbaustellenverkehrsplan beschlossen. Im Römischen Reich bei uns führten alle Wege nach Rom. Bei euch führen alle Umwege zum Dom. Der Bahnübergang Schützenstraße wird erhalten bleiben als Weltkulturerbe des Eisenbahnzeitalters. Bürger, hört her, Kreuzmann, Europäer aus Duttenhofen meint, die Verspargelung der Landschaft ist der Sammelbegriff für Spargelanbau in Duttenhofen. Eure ärmsten Bürger haben sich am Roten Meer in Binsfeld angesiedelt. Das war eure erste sozialdemokratische Stadt. Und weil die Bewohner so arm waren, mussten sie noch die Garage als Schlafzimmer benutzen. Bürger, Speyerer und Fremde von auswärts, hört her. Ehret eure Frauen, die lieblich duftenden Blumen eures Lebens. FCK-Vorsteher Stefan Kunz lehrt euch. Über Frauen dürft ihr denken, was ihr wollt, aber nicht sagen. Ich habe deshalb auch nichts, rein gar nichts, über die zänkische Xantippe, die ihren Sokrates das Leben zur Hölle machte, nicht über Glücksgöttinnen, die mit zarten Händen die falschen Lose aus dem Trommel ziehen, und erst recht nichts über Alice Schwarzer und gar nichts über Andrea Nahles. Das war es. Salve delirium in maximum gaudium. In vino veritas, das heißt zu Deutsch, im Suff sagt man die Wahrheit. Und wer seine Frau beim Wein vergessen will, der sieht sie am nächsten Morgen doppelt. Hört her, früher hatten die Eltern 4 Kinder, heute haben die Kinder 4 Eltern. Drohnen ersetzen den Klapperstorch. Wenn Frauen schwanger werden, kann es auch eine Drohne gewesen sein. Leute, ich sage euch, Jesus war das erste Kind in einer Krippe. Criparum esse pro patria bombini ergo. Euer Staat sorgt für mehr Krippen, für Kinder müsst ihr selber sorgen. Ich sage euch, Rom ist nicht an einem Tag gebaut. Eure Postgalerie auch nicht. Aber Rom hat Jahrtausende überlebt. Und ich sage euch, pensionierte Beamte
können auch mit 67 im Ruhestand noch schaffen. Viel mehr als früher. Bürger, hört her. Eure Politiker können schneller fliegen, weil die Rollbahn verlängert ist. Euer Flugplatz ist euer Kerngeschäft. Und den meisten Lärm machen die Lärmgegner. Salute, heil euch. Heiliger Shambus, Sanctus Zebedeus. Mein Latriner sagt im Hochalter, Omnia Babelorum sit spiritus vivat, und das heißt, der Schlorum bammelt, aber der Geist ist noch willig. O Gazzetta Omoris heißt so ähnlich wie eure Zeitungen, eure Sitten. In den Spalten eurer Gazzetta Reno Paladina ist mehr Platz für Hund und Katz als für Narren und ihr Gesind, die nur einmal jährlich närrisch sind. Bürger, Herr, ein Hexenschuss hat eure Stadtverwaltung in Korbere krank geschrieben. Aber 3300 Hexen sind kein Pappenstiel und kein Besenstiel. Und sie machen eure Stadt und 30.000 Menschen um ein Ereignis reicher. Wer die Hexen nicht ehrt, ist eines Narrenumzuges nicht wert. Bürger, hört her, die Fastnacht ist nicht alles. Aber ohne Fastnacht ist in Speyer bis Aschermittwoch nicht viel los. Ja, das stimmt. Serpentinus, der Römer, ist mit seinem Latein am Ende. Auf dem Gräberfeld des Marienheimes wird man ihm später einen Ehrensarkophag bereit haben. Grüßt mir die unsterblichen Götter. Heil euch! Salute! Dafür, dass auch betagte Römer noch nicht in Rente gehen, ist er der lebende Beweis. Er ist mit seiner Rolle seit Jahrzehnten eigentlich verwachsen und verwurzelt. Diese Rolle des Virus Serpentinus und sein Name Werner Hill in einem Abendzug immer genannt, immer genannt. Der es eigentlich jedem Jungen vormachen kann, wie man es machen soll und wie man es machen muss. Und wir freuen uns, dass wir noch mehr solche Recken in unseren Reihen haben. Zwar jetzt heute nicht hier oben, aber da unten sitzt er, unser Ehrensenator Hans Gruber. Herzlich willkommen! Er hat ja niedergeschrieben, ich weiß gar nicht, ungezählt. In unserem Liederbuch sind einige nur davon drin, wenn wir alle aufnehmen würden, dann das wäre so ein Werk. Unter anderem das Lied, was brauchen wir nach Heidelberg zu fahren, erwähne ich deswegen, weil es dieses Jahr 50 Jahre alt wird. Auch ein kleines Jubiläum, 1977 haben wir dem Hans Gruber zu verdanken. Nur bei der Gelegenheit, Entschuldigung, ich will dich nicht schmälern in deiner Würde und in deinem erzügt schon das Schwerste. Wir werden jetzt erstmal den Werner ebenfalls eine Rakete steigen lassen. Tempo 1! Tempo 2! Tempo 3! Werner Hill!
Haben wir noch eine flächenwarme Sicht von unserem Werner? Ja, gut, den Orden hast du ja schon, also wenn man Orden hat, die Waage da draußen mit 77, wenn allein schon das Gewicht der Orden, die er in seinem Leben 600 Sachen hat, 600 Orden hat er in seinem Leben angesammelt, also jetzt drauf für 77 Kilo bald. So, dann wollen wir wieder unseren lieben Spiros Serpentinus mit gewaltigen Klängen von der Bühne verabschieden.